La mer, da, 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 la mer. Das Meer, ne? Da, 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 da. Leider weiß ich den Text nicht. Den französischen, schon gar nicht den englischen. Der George Benson hat das super gesungen einmal, La mer. Genau. Beyond the sea, she's there, ba, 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 bam, du, du, da, da, ba, ba, bam, ba, ba, bi, di, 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 du, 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 la, la, du, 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 yeah, she will you there, be there, aber nicht das Meer, la, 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 yeah, la mer. Au revoir, goodbye. So, jetzt dreh ich um. Das Saugmonster. So, das möcht ich euch noch zeigen. Das ist nämlich, der ist ja auch schon 15 oder wenn nicht schon 17 Jahre alt, der Staubsauger, das kennt's hoffentlich sehen schon. Das ist einmal klar. Der Staubsaugerarm, das ist eh logisch, das weiß eh jeder, aber ich möcht euch das zeigen. Jetzt die scheiß Zeitschriften da weg. So, ja, da ist das Kabel, ne? Schaut, das möcht ich euch zeigen, das hat sich wieder verwickelt, das ist ja ganz klar. Wenn du was fortziehen willst, das ist nicht gestellt, gell, weil ich hab immer so ein Glück, dass das immer Arsch ist, ne? Schau, na klar, das Arschloch da, der Staubsaugerarm, ne, blockiert das Staubsaugerkabel, ne? Was ist denn, du Dreck hier? So möcht ich das sagen, ich glaub, der Produktwerbung nicht machen. Das ist der uralte Staubsauger, schön knallrot, wie ich gesagt hab, wie der knallrote Autobus, so. So, und jetzt möcht ich euch das vorführen, wie das Kabel, wenn ich das Kabel nehm, ja, und dann druck ich da drauf, ne, da auf so eine Schaltfläche, ne, und der zieht das dann ein. Wart. Wart. So, jetzt steck ich das Kabel an von der Steckdose. So, und jetzt da zeig ich euch das, kommt mir vor wie ein Wasserwerfer, ne? So, jetzt zeig ich euch das. So, da hab ich das Staubsaugerkabel in der Hand. Ich hoff, ihr kennt's das sehen. Wart, ich glaub, ist das hoffentlich dann da. Wart, wart einmal, ich werd das zeigen, dass ich mir nicht die Händ schneid, weil das geht dann ziemlich rasant, zischt das dann da rein in diesen Staubsaugerkanal, ja. Also, Achtung, fertig. Also, wie die Ding machen, wenn so ein Kalberl fangen oder, weiß ich, oder irgendein anderes Rindvieh. So, jetzt geht's los. Achtung, fertig, los. Ne? Ein bissel Radio, du Arschloch, geh rein. Ja, das gibt's ja nicht. Wart mal, jetzt müssen wir mal anzahlen. Na, jetzt geht er wieder anzahlen, ne? Geht nicht an, ne? Na, jetzt da. Ah, na gut. Danke fürs Zuschauen und Zuhören. Ah, boah, jetzt muss ich unbedingt in die Kuchl gehen. Kühlschrank aufreißen, Bierflaschl rausholen und gehen wir. Öffnen und owesaufen. Auf Ex.